Hoi hoi! Und willkommen zu einer neuen Folge. Halt! Ich habe eine kleine Pause gemacht. Ich hoffe, ihr habt es gemerkt. Und wenn nicht, ist auch egal. Bitte sagt in den Kommentaren, haben mich einfach vermisst, dann bin ich schon zufrieden. Und ich mache das Video eigentlich nur kurz, um euch zu sagen, was alles kommt, was ich eigentlich nicht verrate. Ich möchte gewisse Formate natürlich beibehalten. Vielleicht kommt auch etwas Neues dazu. Wer weiß, ich weiß es nicht. Das Teil wird auch beibehalten und die Aufgabe für die neue erste Folge Stell ist folgende. Schickt mir eure Passfotos, damit sich Lino darüber lustig machen kann. Ich habe euch vermisst, ihr kleinen Voyeure. Schickt mir die Fotos entweder per Instagram oder gehen in meinen Discord und tun es dort in den Stell-Channel rein posten. Und ich hoffe, es machen zahlreiche Rabauken mit da draussen. Denn nur durch euch lebt das Format. Viel mehr will ich ja gerne nicht sagen, außer dass zwei Videos in der Woche rauskommen. Hoffentlich. Immer am Montag und am Donnerstag. Und ich würde sagen, das war es gewesen. Und wir sehen uns ab jetzt wieder regelmäßig. Darum, ciao, ciao!